Willkommen zurück da bei Retro Cash. Sinnlose Let's Plays und im Supermarkt dürft ihr uns auch noch anschauen. Wären eigentlich auch Fragezeichen, aber wie gesagt, die letzte Aufnahme hat nicht so tun, wie sie jetzt sollen. Oh, hallo, kleine Wolke. Ich bin nicht mehr ganz so gut zu Fuß. Könntest du mir helfen, meine Einkäufe in den Wagen zu legen? Hier ist die Einkaufsliste. Danke dir. Okay, Eiscreme, Brot, Truthahn, Bananen, Möhren. Und den hätten wir da. Die Truthahn, oder zwei. Da ist auch zwei haben. Und dann müssten wir noch. So, noch Rüebli sollten wir noch haben, also Möhren. Und dann hat es da sicher noch mehr so Zeug, Obst rum. Zum Beispiel Bananen, nehmen wir da mit. Der Mensch darf auch mitkommen. Dann Eiscreme, Brot und Limo. Das Rüebli dort hier soll mal liegen. Oh, was ist das? Das könnte das Brot sein. Ah. Dann nehmen wir den Limo. Ach, die Leute sind alle im Weg. Limo. Wo ist Limo? Da ist Limo, da ist Brot. Und was ist da noch? Da brauchen wir auch. Also müsste auch noch fast Eiscreme sein. Ja, die Menschen da sind im Weg. Tschüss, komm. Könnt ihr hindern. Lasst mich da fertig einkaufen. So, Limo, Eiscreme und da wäre noch das Brot. Die Menschen sind wieder im Weg. Ja, sie laufen weg, das ist gut. Da läuft einfach in den Einkaufswagen rein, ja. Und dann nehmen wir das Rüebli auch noch mit. Das geht schön mitkommt. Da wär's in dem Fall schon gewesen. Oh, vielen Dank, liebes Wölklein. Mir war gar nicht klar, wie praktisch es sein kann, eine Wolke als Freund zu haben. Bring mir doch bitte ein Exemplar von allem. Da, ich habe dir deine Fähigkeit Windhose stärker gemacht. Okay. Da ist ja wieder ein roter Punkt. Ich nehme mal an, wir müssen da jetzt gut Zeug zusammensammeln. He? Möglichst viel. Tun wir da alles leer räumen. Machen wir einen Hamsterkauf, oder? Wie in Corona-Zeiten. Das sehr viele Leute gemacht haben. Laufen wir da einfach mal ein bisschen durch die Regaltüren und tun es grad leer räumen. Ja, die Menschen können wir auch mitnehmen. Lege 200 Artikel in den Wagen. Ja gut, da wär's in dem Fall gewesen somit. Vielen Dank, bis zum nächsten Mal und man hört sich.